Stefan, ich renne einfach zum Ausgang. Ja genau, renne einfach. Ich bin hinter euch. Ich nehm noch ein Ball. Nach rechts, nach rechts, Stefan. Nach rechts, nach rechts. Nicht ganz nach rechts. Sag doch auf 2 Uhr. Hier hinten, hier hinten, hier hinten, hier hinten, hier hinten. Einfach raus. Pass auf, die wirft ne Axt wahrscheinlich. So, ich verpiss mich jetzt. Tschüss. Einfach raus. Ich nehm den Hit wohl, Stefan. Keine Sorge. Stefan, ihr mal lebt. Entschuldigung, Luis. Alles gut, ich hab mich gesacrificed für Stefan.